Moin liebe Freunde, seid gegrüßt, recht herzlich willkommen zu diesem neuen Video. Schön, dass ihr dabei seid. Heute gibt es für euch das neue Album von Cordo, 11. Stock Sound 2. Das Ganze in der limitierten Fanbox zum Unboxing für euch von mir. Wie gewohnt. Ja Freunde, das Album 11. Stock Sound 2 ist bereits am Freitag, den 1. Februar erschienen. Ich habe mir die Box bei Zeiten vorbestellt. Sie kam auch rechtzeitig an, aber wie ihr sicher schon bemerkt habt, habe ich eine kleine Pause eingelegt. Ich glaube 3 oder 4 Wochen jetzt, wo es keine Unboxings von mir gab. Das letzte aktuelle Unboxing war die Basultan Hanks Box. Da habe ich eine Pause eingelegt. Warum und wieso? Vielleicht werde ich da mal in nächster Zeit ein Video drüber machen. Wenn euch das interessieren sollte, schreibt das mal unten auf jeden Fall in die Kommentare. Dann werde ich, wie gesagt, in nächster Zeit mal ein Video zu aufnehmen. Ansonsten gibt es jetzt wieder regelmäßig von mir immer freitags oder samstags die aktuellen Releases. Und heute stelle ich euch das Album von Cordo vor, 11. Stock Sound 2, in einer wirklich richtig krassen Fanbox, Freunde. Ich habe mich wirklich gefreut, einfach mal wieder ein bisschen Abwechslung reinzubekommen. Die Box hat mich übrigens, glaube ich, um die 45 € gekostet. Den Link zur Box, zur CD und zum MP3-Download, Freunde, findet ihr natürlich wie immer hier unten in der Videobeschreibung. Jetzt wollen wir uns aber erstmal das Boxdesign anschauen. Und wie gesagt, Freunde, ist einfach mal wieder ein bisschen eine Abwechslung. Das hat mich wirklich sehr gefreut, denn diese Box ist erstmal extrem groß. Also ich habe wirklich Probleme, die heute eingefangen zu kriegen. Deswegen seht ihr heute mal ein bisschen mehr von meinem Unboxing-Tisch als sonst. Ich hoffe, das stört euch nicht so sehr, denn diese Box ist wirklich richtig cool gemacht. Denn das, wie sage ich immer, das Highlight der Box ist in dem Fall hier ein Fußball. Ist natürlich wirklich richtig cool gemacht. Wie gesagt, riesengroße Kiste und wir schauen uns das Ganze jetzt erstmal an. Auf der Oberseite sehen wir erstmal 2 Striche, also für den zweiten Teil. Dann sehen wir hier oben so klitzeklein geschrieben Cordo, 11. Stock Sound 2. Dann haben wir in der Mitte den Fußball. Hier unten haben wir jetzt die ganzen Internetadressen, also Instagram, Facebook, Twitter. Dann Boxinhalt von der Straße für die Straße und Verbraucherhinweis, keine Disco-Songs. Okay. Das Ganze in so einem orangenen Farbton, sieht wirklich sehr gut aus, passt natürlich zu dem schwarz-orange. Sehr schön. Auf der Unterseite haben wir nichts. Auf der Rückseite sehen wir das Cover vom Album. Dann nochmal dieser Verbraucherhinweis und einen FSK 16 Aufkleber. Das bedeutet, hier ist eine DVD enthalten. Auf der linken Seite der Box finden wir auf der Oberseite den Barcode und hier unten die Credits. Okay, also wirklich cool gemacht. Ist mal wirklich was Neues, freut mich. Und jetzt, Freunde, wollen wir natürlich das Ganze mal auspacken. Ich hoffe, ich kriege das hier irgendwie auf, ohne das zu beschädigen. Wenn euch das zu lange dauert, Freunde, bis ich das hier aufgefummelt habe, dann schreibt mir auf jeden Fall schon mal euren Lieblingssong vom Album unten in die Kommentare. Oder generell euren Lieblingssong von Cordo. Ich muss ja wirklich gucken, dass ich das gut eingefangen kriege. Okay, als erstes haben wir das Album im Super Jewel Case. Sehr cool. Das schauen wir uns direkt als erstes an. So sieht das Cover aus, kennen wir ja schon von der Rückseite von der Box. Wir haben auf dem Album insgesamt 14 Songs drauf. So sieht die CD aus. Komplett in schwarz auf der Rückseite. Sehr cool gemacht. Und wir schauen ins Booklet. Ich muss sagen, finde ich schon mal wieder richtig cool, dass es mal wieder ein Super Jewel Case ist. Das ist ja wirklich mittlerweile selten geworden, aber ich feiere es einfach, diese abgerundeten Ecken. Also gefällt mir wirklich persönlich immer am besten. Das Booklet. Und hier ist was Besonderes, Freunde. Hier haben wir jetzt mal wieder ein Booklet-Poster drin. Kriege ich das jetzt hier irgendwie auch richtig geöffnet? So. Da haben wir einmal das Motiv, das ist das, was wir jetzt schon vom Album und von der Box kennen. Ein bisschen scharf stellen, dass ihr es auch seht. Was ist denn hier los? So. Das haben wir. Und die Rückseite schwarz und hier oben haben wir jetzt nochmal direkt das
Cover. Okay, kann man machen auf jeden Fall. Ist eine Seltenheit, also es gibt es ab und zu mal, aber es ist eher selten, dass man das als Poster macht, aber warum nicht? Coole Sache auf jeden Fall. Jetzt muss ich das wieder hier reinkriegen ordentlich. Also, das war das Album im Super Jewel Case mit 14 Songs. Dann haben wir als nächstes Rhythm. Rein in die Air Max. Ach so, okay, also rein in die Air Max EP mit 3 zusätzlichen Songs hier drauf. Das Ganze im Pappschuber. So sieht die Bonus-CD aus. Rückseite auch wieder komplett schwarz. Sehr cool. Also wie bei den PlayStation 1 Spielen damals. Ich weiß nicht, ob ihr das noch kennt. Die waren ja auch immer alle komplett schwarz. Die Bonus-CD. Dann haben wir die DVD ab 16 Jahren freigegeben. Die sieht so aus. Ganze auch im Pappschuber. Und dann haben wir als nächstes die Instrumentals. So sieht die Instrumental-CD aus. Auch wieder komplett schwarz. Okay. Dann haben wir als nächstes ein Schlüsselband. 11. Stock Sound 2. Ich hoffe, man sieht das richtig. Das ist ein bisschen doof mit den Lampen heute. So. 11. Stock Sound 2. Sehr cool. Schlüsselband kann man auf jeden Fall immer gebrauchen. Und dann haben wir hier noch ein T-Shirt. Das schauen wir uns aber zum Schluss an. Denn jetzt haben wir hier noch 3 Aufkleber. Von der Straße für die Straße. Einmal in Runden. Sehr cool. Dann nochmal hier mit den, ja, für den zweiten Teil. 11. Stock Sound 2. Und Value, spricht man das Value aus? Ich hoffe, man spricht das so aus, wenn nicht passiert. Also Value. 4 Aufkleber, sehr cool. Und jetzt hat man noch das T-Shirt. Schauen wir uns erstmal den Ball an. Ne, den Ball schauen wir uns als Highlight an. Also hier haben wir einen Ball und das T-Shirt. Das sind die beiden Highlights für mich in der Box. Also ein Trikot ist das sogar. Also kein T-Shirt, sondern ein schickes Trikot. Passt natürlich dann zum Fußball. In der Größe L. Hier vorne haben wir jetzt wieder riesengroß Value draufstehen. Und hier haben wir jetzt nochmal das Logo drauf, was wir jetzt auch gerade als Aufkleber gesehen haben. 2 Sterne von der Straße für die Straße. Sieht wirklich richtig gut aus. Richtig gute Qualität auf jeden Fall. Auf der Rückseite steht Ghetto 2 drauf. In oranger Schrift. Sieht wirklich richtig gut aus, auch vom Stoff her. Also dieses Muster, ich weiß nicht, ob ihr das seht, mit diesem Schwarz und zwischendurch mit diesem Grau. Also diese schwarzen Punkte, dieses Grau, das sieht wirklich richtig nice aus. Gefällt mir wirklich sehr gut. So, jetzt wollen wir natürlich noch ein bisschen was wissen zur Herstellung. Gucken, ob wir da was finden. Ne, also ich finde jetzt gerade nichts außer die Angabe in Größe L. 100% Polyester, okay. Mehr Angaben, ne? Geruchsprobe natürlich noch. Also stinken tut es kaum. Also vollkommen okay. Wirklich richtig geiles Teil. Gefällt mir wirklich richtig gut. Okay, Freunde, und jetzt kommen wir natürlich noch zum Highlight. Oder zum zweiten Highlight. Und zwar den Fußball. Da haben wir wieder die Nummer 2 drauf, also die 2 Streifen. Von der Straße für die Straße, wieder mit den 2 Sternen, also was wahrscheinlich für den zweiten Teil steht. Wirklich richtig cool, das Ganze in so einer Schwarzlackoptik oder Glanzlackoptik.
Hier oben könnt ihr den Ball natürlich aufpumpen, aber der ist richtig gut aufgepumpt, also da geht schon zum Spielen. Ist auf jeden Fall mal eine coole Sache, gab es bisher jetzt noch nicht so. Es gab mal in der Maxwell Box diesen ganz kleinen Ball drin, den habe ich auch noch hier irgendwo rumliegen. Der war auch schon richtig cool, der war richtig bunt bedruckt mit diesen ganzen 187 Logos. Aber der hier, Freunde, ist natürlich auch richtig cool. Auf jeden Fall mal was Neues. Und wie gesagt, das mit der Box halt richtig cool gestaltet. Also, gefällt mir wirklich sehr gut. Geile Sache. Gut, Freunde. An der Stelle würde ich sagen, wir sind schon wieder so weit durch. Ich lege euch natürlich noch mal ganz kurz alles in die Übersicht, was ihr in der Box zum Album 11. Stock Sound 2 bekommt. Ihr bekommt diesen wunderschönen Fußball, den ich hier direkt mal wieder einpacke. Damit werde ich nämlich nicht spielen. Dann bekommt ihr diese 4 Aufkleber. Von dem hätten es ruhig ein paar mehr sein können, das wäre cool gewesen. Dann natürlich eine Instrumental-CD, eine DVD, dann die Bonus-EP rein in die Air Max, ein Schlüsselband, das Album mit insgesamt 14 Songs und natürlich dieses wirklich richtig geile Trikot. Nice auf jeden Fall. Also eine wirklich richtig gute Box für 45 Euro, kann man hier wirklich nicht viel falsch machen. Also ich habe 45 Euro bezahlt, ich weiß nicht, ob es die Box jetzt für einen etwas höheren Preis gibt oder vielleicht sogar ein bisschen günstigeren Preis. Glaube ich aber ehrlich gesagt nee. Wenn, schaut einfach mal unten in die Links rein, Freunde. Ich habe euch wie gesagt die Box da verlinkt. Auf jeden Fall ein guter Preis. Ihr bekommt ein T-Shirt, einen Ball, jede Menge Mucke. Also wirklich eine sehr gute Box, meiner Meinung nach, vom Preis-Leistungs-Verhältnis her auf jeden Fall vollkommen okay. Ja, Freunde, das war's soweit. Ich hoffe, das Unboxing hat euch gefallen. Wenn euch mein Video gefallen hat, dann würde ich mich natürlich sehr darüber freuen, wenn ihr mir einen Daumen nach oben da lasst, mir einen Kommentar unten in die Kommentare schreibt. Und wenn ihr wollt, könnt ihr mir natürlich auch gerne ein Abo da lassen. Das könnt ihr hier unten rechts in der Ecke tun. Da würde ich mich natürlich sehr drüber freuen. Ansonsten, liebe Freunde, war's das soweit mit dem Unboxing. Wir sehen uns beim nächsten Video. Bis dahin, haut rein und ciao, ciao.